When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight. If you need help, if you need help, I'll shut down the city lights. I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, so I will do it for you. You're gone, gone, gone. You're my backbone, you're my cornerstone. You're my crutch when my legs stop moving. You're my head start, you're my rugged heart. You're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you go. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone. Magdalena Schauer, ist euch das ein Begriff? Schon mal gehört, du? Ja, doch, das ist da. Habe ich schon öfters gehört. Ist eine Cousine von mir. Ja, kommt mir alle irgendwie bekannt, ich glaube. Ja, na, oh ja, von mir ist auch Cousine. Schon, oder? Ja. Ich hab da was gehört eigentlich, dass ihr auch verwandt seid. Ja, ja. Ich kann sie schon, also vom Studium her, das war so, so lange her, so ein Bachelor. Ja, ganz komisch reden. Die eine, die habe ich auf Facebook. Ist es nicht die, die da oft irgendwelche bunten Videos postet? Immer wenn mir langweilig ist, dann gibt es ein bisschen Unterhaltung. Stimmt, die, ja, genau. Die hat da immer irgendwas, ich weiß auch nicht, die ist dann vielleicht ziemlich kreativ, aber ganz lustig. In meiner Familie kann man sich halt nicht aussuchen. Ja, Freunde kann man sich aussuchen, aber Familie. Aber die sind immer für den Sekt gut. Also. Keine Ahnung, schon lange nicht mehr gesehen. Ich glaube, die ist ziemlich busy. Glaubst du, warum die so busy ist? Das ist so. Jetzt kommt. Die will heiraten. Aber wen? Ah, hier! Der Piefke! Ach du Scheiße! Okay. Um Gottes Willen! Wen denn? Ach, das darf nicht wahr sein. Ich hab gar nicht gewusst, dass sie ein Freund ist. Ich dachte aber, sie ist lesbisch, oder? Das, wieso? Ich hätte gehört eigentlich, dass das ist ein Mann. Ich hab halt zu Ostern eh schon gedacht. Die ist sicher schwanger. Ist schon heiß, oder? Ja. Am 6. um 6 Uhr. Na. Na. Also, das sollte ich doch mal überlegen. Nee, ist eh gut für sie. Ja. Dass er erst später. Ich hätte nichts gehört. Ja. Sein muss gehen wir halt hin. Ja. Gratis ist. Ja, aber eh. Nein. Träume, weil du immer deine Träume bis jetzt verfolgt hast und dass noch ganz viele dazukommen. Viele tolle, schöne, gemeinsame Erlebnisse. Liebstes Cousinchen und liebe zukünftige Mrs. Bush. Ja, super. Ich wünsche dir ganz viel Liebe. Ich wünsche dir, dass du weiterhin ganz viele tolle Erlebnisse hast, viele tolle Momente und viele
Erinnerungen sammeln kannst. Du bist eine der liebevollsten, der optimistischsten, der positivsten und der freundlichsten und nettesten Personen, die ich kenne. Dafür stehen wir ein Steadicam Sixpack. Du musst es üben, du brauchst es, also du weißt es. Also habe ich mit dir viel Leidenschaft, aber natürlich auch Leidenschaft an dem, was du tust. Dass ihr eure eigene, einzigartige Familie gründet, die genauso ist, wie ihr euch das immer gewünscht habt. Ich bin so Creativity, merci, wie du bist. Ich freue mich unendlich für dich, dass du in Chino den Mann deines Lebens gefunden hast. Ich habe eine kleine Liebe, die genauso toll und lustig ist wie du, damit sie immer lange weiterlebt. Und dann wünsche ich dir natürlich noch ganz viel Glitzer und Konfetti. Und dass dein Leben so toll und bunt und lustig bleibt, wie es bis jetzt war und ist. Und dass du so bleibst, wie du bist. Ganz viele Unicorns in Rainbows und natürlich Happily Ever After mit dir. Das ist Gino, sorry. Mit Gino, mit dir und hoffentlich mit kleinen Nägeln, mit kleinen Gino. Ich nur drei Wörter mitgeben auf deinen Lebensweg, was ich sehr schön finde. Das heißt, das erste ist Live Well. Dann habe ich Love Often. Und zu guter Letzt für euch beide. Love much. Ideen, weil du kreativ bist und ganz viel Liebe in deinem Leben. Und ja, bleib mir nur noch zu sagen, bleib so wie du bist. Bei so vielen tollen Mädels gibt es ganz viele tolle Wünsche für dich. Ich kann mich eigentlich nur anschließen, wünsche dir alles, alles, alles Gute, natürlich auch dem Gino, und wünsche dir, dass alle eure Wünsche und noch viel mehr in Erfüllung gehen. Eine wunderschöne Zukunft, dass alles so kommt, wie du dir das vorstellst. Super happy, dass wir uns kennengelernt haben in Wien, dass wir so eine schöne Zeit zusammen hatten und hoffe, dass wir noch viele schöne Momente zusammen haben. Ganz dickes Bussi. It's us. Please forgive this face. It's Saturday morning, very early, and I've got this munchkin focused right now. We just wanted to wish you my darling, darling, my dear, dear, dear Nene, we love you so much. And we are so happy that you're finally getting married. You're gonna get lots of babies that we can babysit and play with, right, Munchkin? We are so looking forward to being on your wedding on that special day with you. And you know how I feel about you. I just love you. And I wish all the best. And I'm sure Nene, no, not Nene, Gino will take such good care of you. Love you, baby. Weißt du noch, dass wir diesen Spruch hatten mit der Nene? Naja, immer wenn wir etwas gleichzeitig gesagt haben, dann haben wir diesen ewig langen Spruch gesagt. Stimmt. Das war immer ein Wort und dann haben wir eins hinzugefügt und es wurde immer länger. Es war ewig lang, ja. Und wir haben uns total lang dran erinnert. Ja, genau. Na, das war schon schön. Ja. Auf die Nene! Chipsy, Holz und Cola, verriegelt Herz, Gorgummi, Wappler, Syrenode, Bergerac, American Cola, Lushy, Groovy, Grunge, Duft, Duft, Hickening, Oklahoma, Klops, Fuji! Ja. Aber eigentlich ist auch schon Fahrt. Ja, wir haben es überholt einfach. Ja, irgendwas Neues muss daher. Es ist echt alt. Aber, also ich finde, wir sollten was hinzufügen. Es muss auf jeden Länge Fall, werden. Auf jeden Fall. Aber womit ist halt die Frage? Es ist ziemlich offensichtlich. You know what I mean? Yes. Nene, Gino, Porsche! Chipsy, Holz und Cola, verriegelt Herz, Gummi, Wappler! Liebste Nene, Freundin und Schwester, ihr kennt euch nun seit dem ersten Semester. Angesprochen von dir war Gino begeistert. Gemeinsam habt ihr eure Studienzeit gemeistert. Nicht nur als Freunde und stetige Begleiter, auch als Partner und Wegebereiter habt ihr zusammen diese prägsame Zeit gemeistert, verschönert und genossen zu zweit. Letzten Sommer hat sich Gino getraut. Jetzt wird Nene endlich ne Braut. Acht schönen Jahren ist dieser Schritt nun nah. Wir sind uns sicher, alles wird wunderbar. Doch sollst du heute noch ausgiebig feiern. Richtig, scheiß auf, wenn bist, du musst reihen. Heute doch sind Gino und Hochzeit weit weg.
Also sei nicht feige, ran an den Speck. Heute genieße nochmal die Freiheit. Beim Schatz wie Dorstadt ist es nur Zweiheit. Wir wollen nochmal Gas, die Zeit verrinnt. Bis die Zeit der Ehe beginnt. Hallo liebe Nene, wir wünschen dir einen wunderschönen Polterabend und wir hoffen, du bleibst so ein liebevoller und fröhlicher und glücklicher Mensch, wie du bist. Viele, viele Bussis und wir haben dich lieb! Bleib immer mit Nene befreundet, dann bleibst du immer glücklich und Nene auch.